habe eine schreckliche Erkenntnis gemacht. Ich glaube, ich bin wirklich mit so 14, 15 in meiner Prime gewesen. Meine Mutter hat mir letztens ein Bild von mir geschickt. Ich hatte sogar noch eine Zahnspange in der Fresse. Aber irgendetwas da ist iconic. Ich weiß nicht, wieso sie so cool war. Ich weiß nicht, mit was ich mich da genau geschminkt habe, aber ich probiere es jetzt heute noch zu machen. Ich habe das Gefühl, amigs macht man zu viel. Ich habe früher definitiv auch noch nicht so Augenringe gehabt. Ich glaube, das hätte ich früher nie gemacht. Ich habe nie irgendetwas auf meine Haut gemacht, weil ich das eh nicht gecheckt habe, wie das funktioniert. Dann habe ich mich meistens mit den Sachen von meiner Mutter geschminkt und meine Mutter ist sau braun. Die Sachen wären mir eh nie gegangen. Ich glaube, ich habe meine Augenbrauen immer mit so einem NYX-Stift angemalt, aber ich habe gerade keinen. Dort, wo ich in meiner Prime war, habe nicht mal ich selber meine Augenbrauen gezupft, sondern meine Mutter. Ich habe genau diesen Blush immer gebraucht von Clinique, einer von meiner Mutter. Ich war auch eine von denen, die so mega spät hat dürfen anfangen, sich schminken im Vergleich zu allen anderen. Ich da, jetzt bin ich die, die mit Make-up ihr Geld verdient. Hat super geklappt. Dann habe ich das normale Hautpuder von meiner Mutter als so Bronzer gebraucht, eben weil sie viel dunkler ist als ich. Das passt auch ungefähr. Das ist nicht so dunkel, aber macht gleich etwas. Ich habe meine Mascara nicht mehr, die ich früher immer gebraucht habe. Es ist von Lancôme eine, eine braune. Das ist eine neue Neuigkeit, die ist irgendwie Plum Twilight, eine neue Farbe. Es ist so dunkelviolett, so fast braune Lip Liner immer gebraucht habe. Also irgendeinen von Manhattan, den gibt es, glaube ich, nicht mehr. Dann habe ich immer einfach nur Lipgloss drüber da. Der Lipgloss, den ich dort immer gebraucht habe. Ich finde es wirklich ein bisschen grusig, dass ich den noch habe und dass ich das jetzt auf meine Lippen schmiere. Seht ihr meinen Punkt? Danke fürs Zuschauen.